Homerischer Hymnos an Ares Ares, übermächtiger, golden behelmter, wuchtiger Lenker, kraftvoll beherzter Schildmann, ehrengerüsteter Stadtwart, handfester, speergewaltiger, rastloser Wall des Olympos, Vater der trefflichen Kriegerin Nike, Helfer der Themis, Zwing, Herr, bist du den Gegnern, Führer der rechtlichsten Männer, Heger der Mannheit, Schwinger des Feuerbogens im Äther, jenes Wunders der sieben Straßen, wo funkelnde Rosse über den dritten Kreis dich immer sicher geleiten. Hör uns, Helfer der Menschen, Spender der blühenden Jugend, Gnädigen Glanz lass niederstrahlen zu uns aus der Höhe, wenn mit Gewalt und mit Kampfkraft wir uns messen, damit ich bannen könne bitteres Unrecht vom eigenen Haupte. Trügenden Drang meiner Seele zum Kampf, verdräng im Gemüte, Sänftige auch, wenn ein scharfes, hitziges Zürnen mich anreizt, hinzugehen in die blutige Feldschlacht, also verleih mir seligen Starkmut, leidlos in friedlicher Ordnung zu leben, fern vom Getümmel der Feinde, entronnen gewaltsamem Schicksal. Gnompadone Gnompadone Gnompadone